Die Frage lautet: Wie isst man richtig eine Weißwurst? Beitelt oder daut man um, dann haut's das Gipfel am Kopf. Wie isst man denn richtig a Weißwurscht? War ja net so gewesen, wie dass ich schon 100.000 Mal gesagt hätt, Kruzifix. Wir haben hier eine konkave Seite, die Innenseite. Hör halt auf. Da stechen wir rein. Hier ordentlich zu halbieren. Jetzt lösen wir. Legen sie hier ab. Hör auf jetzt. Pellen die Wurst aus der Haut raus. Ja, bitte. Und legen jetzt die Haut, das haben wir schon gelernt, wie alle anderen Essensreste auch. Übrigens, zuzeln tut man nicht. Das machen nur die Preißen. Es wird Zeit, die harte Dinge aufzufahren. Alter, Alois, hol das Bier. Auf geht's, komm her jetzt. Nimmst den frischen Kollegen, nimmst deinen Senf und tauchst ihn da rein und zuzelst. Und wenn's meint, dass er sagt, dass er sauber ist, wo das zuzelt, möcht ich nicht wissen, was er ist.